Hallo Ich werde immer heute eigentlich nicht lesen Ich habe auch diese Störtchen gebrannt, es gefällt mir ein bisschen glänzen. Fest gemauert in der Erde steht die Form aus Lehm gebrannt. Heute muss die Glocke werden, frisch geserren sein zur Hand. Soll der Stirn heißen, erinnern muss der Schweiß. Also jetzt zu dieser Zeit mit der Grippe lieber nicht. Soll das Werk die Meister loben. Doch der Segen kommt zum Vergehen, das wir ernst bereiten. Geht sie tief vor. Ein ernstes Wort. Wenn gute Regen sie begleiten, dann fliegt die Arbeit munter fort. So hast du uns jetzt mit freiem Betracht, das durch die schwache Kraft entspricht. Den schlechten Mann muss man verachten. Der liebe Dank, was dir vollbringt. Das ist ja, was die Menschen sieden. Und dazu war ihm der Verstand, dass ihr neben ihrem Herzen spürt, was ihr erschafft mit seiner Hand. Nehmen Holz vom fliegenstammeln. Doch recht trocken lasst es sein, dass die eingepresste Flamme schlage zu dem Schweiß. meiner Gebur Männer wie die kocht des Kupfers brei, schnell das sie mir bei. die zehn gluckenspeisen. fließenhaft in der rechten Weise, falls sie in der damals Niedergruppe die Hand mit Feuer für vertaucht. Hoch auf der Sturmesglockenstube, da wird es von uns Zeugen laut, noch dauern wird sie in Spitztagen und rühren wir Menschen uhr und werden mit dem betrübten Klagen und Stimme zu der Andachtkur, was unter tief dem Erdenschuhl, das rechts an dem Verhängnis bringt, das schlägt an eventuellen Kuhl, die es erbaulich weiterklingt. Weiße Blasen sind ich blieb, wohl, die Masen sind im Fluss, lasst sie Aschensalz durchbringen, das befördert schnelle Guss, auf und schau mal rein, muss die Mischung sein, das befördert schnelle Guss. Was vom Erdenschuhl, die Stimme schallt, denn mit der Freude, Feierklange begrüßt sie das geliebte Kind auf seines Lebens erst am Gange, den es in Schlafensalz beginnt. Im Erdenschuhl noch in seiner Schuze die schwarzen und die heiteren Huse der Mutterliebe zarte Sorgen bewachen seinen kurzen Morgen. Die Haare fliehen, feier geschwinkt, von Mädchen reiht sich tot in der Knabe, er stirbt ins Leberfell hinaus. Du schmierst die Fett am Wanderstab. Fett am Wanderstab. Die Haare fliegt ihr Heimspader aus und herrlich in der Jugend, wie im Eingepiel aus dem Himmels. mit Süchtigern stehen. Seht ihr die Jungfrau, wo sie stehen? Da fasst ein nahmenloses Sehnen des jungen Herzens, der ihr allein aus seinen Augen brechend drehen. Er friegt der Brüderfelsen rein. Er öffnet voll der Riedenschuhm ihren Spuren und ist von ihrem Kuss beglückt. Das Schönste sucht er auf den Fluren, womit er seine Liebe geschmückt. Oh, zarte Seesund, süßes Hoffen. Die erste Liebe goldene Zeit. Das Auge sieht die Himmel offen. Es schweigt das Herz in Seligkeit. Oh, dass sie ewig grünen bliebe. Die schöne Zeit der jungen Liebe. Wie sich schon die Pfeife und Bräuse an diesem Stäbchen taucht taucht ein, sehen wir. Zum Überglasen erscheinen wird es zum Guse fertig sein. Jetzt gesellenfrisch und prüft mir das Gemisch, ob das Sprüte mit dem Faschen sich vereint zum guten Zeichen. Denn so, dass sie strengen mit dem Saat so starkes sich und nicht das Baten, da gibt es einen guten Glauben. Druckbrüffel für sich ähnlich picket, ob sich das Herz zu Herz erfindet. Der Wahn ist sehr gut, obwohl sie voll ist dran. Sieh mich in der Bräutelocken. Spielt der jubelige Kranz. Grandielle Kirchenglocken laden zu des Festes Kranz. Macht das Leben ganz schönste Feuer. Ähnlich auch den Lebenswein mit den Körtern und den Tisch. Schleier reißt der Schleppung in zwei. Die Leidenschaft ist, die Liebe muss bleiben. Die Blume verblüht, die Frucht muss treiben. Der Mann muss hinaus, jetzt weint sich ihr Leben, muss wirken und streben. Wasser und Schau, erlisten wir ab. Fuchswetter und Wagen, das Glück zu verjagen. Da sind die Schleppung der Schleppung, die unendliche Gabe, es füllt sich der Speicher mit köstlicher Gabe. Die Wannen wachsen, es dreht sich das Haus. Und drinnen wartet die süchtige Hausfrau, die Mutter der Kinder. Der herrscht weiße In deutschland. Der herrscht sie ihm. Wenn sie niemehrt, die Brüder, die Kinder. Die Wannen wartet dann die Mehl. Die ähnliche Säule. Die Wannen wartet alle dünnige Wannen in denomsten. Vielen Dank.